12, glaab ich. Un wenn ich eich jetzt saag, wo oder wie die Dier aufgeht, dann klang mer ihr uns hieren, dann klangt eich ihr uns hieren, dann klangen mer uns alle uns hieren, dann sitzen mer uns in einem Sitzkreis auf, klangen mer uns gegenseitig uns hieren un ich bin ein bissel traurig. Aber ich möcht behaupten, entweder bin ich vorher vorbeigegangen oder weiß der Teufel. Und los geht's. So, da ist der geschissene Behindertenraum von den Vollidioten. Da ist der Schreibtisch. Und da ist die Säule. Da bin ich offensichtlich vorbeigelaufen. So, die Typen drei, kein Magnet. Gehen wir sie jetzt aber mit Sie benötigen einen Termin. Das hab ich doch gewusst. Sie haben keinen Termin. Ich brauch keinen Termin. Ich brauch offensichtlich doch einen Termin. Die wütenden Teufel wollen da eine Schlüsselkarte benötigt. Schlecht, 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 schlecht. Facepalm Time! Schlüsselkarte liegt doch. Acht Pumpgun-Patronen. Sehr schön. I like. Oh Gott, aber so viel Munition heißt nie irgendwas Gutes. Und eine EMP-Mine umeinander liegen heißt auch nie was Gutes. Oh Gott, so viel Munition, das heißt nix Gutes. Und ein Speicherplatz, das heißt nix Gutes. Aus is, aus is, aus is. Das heißt nix Gutes. Lieber speichern. Jetzt glaub ich, kommt ein bissel Action. Au, heiß wie Sau. Ui, ui, ui. Ja, man kann nur vier Patronen in die Zukunftsschrotflinten laden. Ich weiß ja nicht, ne? Verbrennt's da drin! Schlüsselkarte benötigt. Ja, wo soll ich die herkriegen? Oh Mann. User joined your channel. Servus. Da kommt der wieder ins Teamspeak. Ach du Kacke. Vielleicht hatte eines dieser Dinge eine Schlüsselkarte. Ja, deswegen so viel Munition, sag ich doch. So, erstmal nachladen. Nein, brauchen wir nicht. Okay. Was das Feuer da gebracht hat, das weiß kein Mensch. Speichern wir aber erstmal. Ich bin gespannt, wann das Wiedersehen mit unserem Alien geschieht. Weil das kann so nicht gewesen sein. Das heißt nämlich nicht Android Isolation, sondern was weiß ich. Finden Sie Samuels gesicherter Punkt. User disconnected from your channel. Weyland-Yutani-Synthet registriert. Unbefugter Zugang registriert. Bla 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 bla. Folgen Sie Samuel. Wie denn? Wo denn? Finden Sie Samuels Synthetics. Okay. Okay. Dann tun wir das. Unten zur Androiden-Einweisung. Is richtig, die Androiden kenne mir alle sauber eigwiesen. Störung. Super. Was sagen Sie? Nichts. Nur noch mehr Schrott auf dieser Station, der kaputt geht. Das Übliche. In Bayern trinkt man nur aus Flaschen, Woody. Des so e Idee is, weiß ich net. Aua. Mir sin nur Schlawiner. Stromausfall. Stromausfall. Ich müsst mer ja do durch. Do ware mer awwer aa schun mol. Was ist denn los mit dir? Mister Money mit Hut! Vielen Dank für dein Follow. Follow, Follow, Follow. Ah, Speichern is gut. Was is Gefahr is na? Was is denn für e Gefahr na? Ich hab doch nix do. Ja, natürlich überschreien mer. Dere Gefahr schieß ich doch ins Gsicht. Wo müssen mer überhaupt hie? Zu Seegson Synthetics Verwaltung. Da war wieder irgendwas von Interesse. Hebel benutzen. Ach nö. Ach, kaa Kamera jetzt do, ha? Des is doch nix. Ach, des is so klar. Bzz. Wollen Sie dies, könnte meine Aufmerksamkeit. Ach, verdammt. Was haben wir hier? Was haben wir hier? Was haben wir hier? Was haben wir hier? Ich weiß es nicht. Oh, fuck. Das ist irreparabel. Das ist irreparabel, das ist richtig. Das ist korrekt. Was machen Sie hier? Wie ich es mir gedacht habe. Kommen Sie mit mir. Lassen Sie keine Antworten zur Folge. Das! Freunde, war mein Tod. Oh, des muss jetzt greislig schnell gehn. Schneller, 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 schneller. Samuels! Ripley, gut, dass Sie es in einem Stück geschafft haben. Ja, super. Apollos Sicherheitsperimeter wurde so eingerichtet, dass nur Seegson-Syntheten auf ihn zugreifen können. Hören Sie mir zu. Ich werde etwas Drastisches unternehmen müssen, wenn wir Apollo wieder verbinden wollen. EMP-Mine ist tatsächlich nicht schlecht. Was müssen wir unternehmen, Samuel? Sag's mir! Ah! Und warum sperrst di du immer ei vor mir? Lass mich doch eini und hilf mir halt einmal 4 Minuten lang. Strom wiederherstellen. Ich werde die Neuformatierungskammer benutzen. Das ist der einzige Weg. Ich musste Strom aus dem Bereich umleiten, damit ich das versuchen kann. Samuels, das ist zu gefährlich. Ja, viel zu gefährlich. Wünschen Sie mir Glück. Samuels, nein! Warum hab ich irgendwie sowas gewusst? Was tut er denn jetzt? Warnung, Apollo-Verbindung eingeleitet. Apollo-Infizierung wurde beseitigt. Die Kreatur ist nicht mehr an Bord. Die Station ist sicher. Erbitte Aufhebung aller Gefahreneindämmungsmaßnahmen. Warnung, unbefugte Verbindung. Ripley, Apollo weist mich zurück. Das könnte zum Problem werden. Samuels? Apollo versucht, mich vom Verbinden abzuhalten. Oh nein! Amanda! Sie müssen das System manuell abschalten! Wo? Bitte! Scheiße, Samuels, ich werde es versuchen. Halt! Sie müssen es in der richtigen Reihenfolge tun, oder es entsteht eine Kaskade, die tödlich für mich ist. Ich greife auf die Seegson-Schaltpläne zu. Lösen Sie das rote Kabel zuerst. Okay, zuerst rot. Menschliches Personal, evakuieren. Dies ist keine Übung. 25 % Systemkapazität. 50 % Systemkapazität. Lokale Stromversorgung außerhalb der Rot erledigt. Als Nächstes brauchen wir ein blaues Kabel. Können Sie es sehen? Ja, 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 ja. Ich eile, Mr. Samuels. Ich hab's. Blau getrennt. Was jetzt? Ich kann nicht auf die Schaltpläne zugreifen. Apollo macht es mir nicht leicht. Ich brauche das Nächste, Samuels. Was? Was ist da los, Ripley? Die Notfallbeleuchtung ist angesprungen. Ich kann die Kabelfarben nicht erkennen. Sie müssen mich anweisen. Gefunden. Das Nächste ist an eine Steckdose angeschlossen. In der Nähe einer umgeworfenen Tragbahre. Was? 1 Minute 30 Sekunden. Das muss das sein, das ist das Letzte. Hab's gefunden, Samuels. Jetzt nur noch eins, Ripley. Was war das für eins? Was war's denn? Das da. Und das war's jetzt. Wo ist er denn jetzt? Samuels. Sie sterben. Sie tun so, als hätte ich je ein echtes Leben gehabt. Dafür bin ich Ihnen dankbar. Samuels. Der Apollo-Transit ist offen. Sobald Sie im Kern sind, wird er mit Ihnen sprechen. Was haben Sie für mich getan? Ich wollte, dass Amanda Ripley endlich einen Schlussstrich ziehen kann. Samuels ist zu Seegson gegangen, um dort auf Apollo zuzugreifen und die Sicherheitsabriegel aufzuheben. Machen Sie sich dort ausfindig und helfen Sie ihm. Ja, ich würde sagen, das ist erledigt. Wie komm ich jemals da raus? Hallo? Ricardo, wenn Sie da sind, Nehmen Sie ab. Ich bin hier, bin hier, tut mir leid. Samuels hat es nicht geschafft. Verdammt! Er hat den Apollo-Transit für mich geöffnet. Ich werde direkt dorthin gehen und Apollo beauftragen, die Abriegelung aufzuheben. Ich muss wieder da zurück, oder? Da han noch die Hurenidioten. Ach, leck mich. Bitte kommen Sie mit mir sicher. Dies ist ein temporäres Vergnügen der Anlagen. Bitte hören Sie auf, sich einzumischen. Ich muss dies melden. Whip, ich hab hier grad was gefunden, eine Tonaufnahme. Das müssen Sie sich anhören. Spielen Sie sie ab, Ricardo. Sie sind Marlowe, oder? Ja. Ich bin Taylor, Sektorleiterin Weyland-Yutani. Oh, eins von den hohen Tieren, hm? Nicht einfach irgendein Mädel mit Trennungstrauma? Halten Sie Ripley hier raus. Sie will nur endlich mit der Sache abschließen. Ich kümmere mich um Weyland-Yutani-Angelegenheiten. Und ich kümmere mich darum, aus dieser verdammten Zelle zu kommen. Vielleicht können wir einen Tausch machen. Vielleicht. Dieses Gespräch wird aufgezeichnet. Das ist Ihnen klar? Hab ich gesehen. Das rote Licht blinkt. Ich brauche Daten. Die Koordinaten des Planetoiden, auf dem Sie das Wrack gefunden haben. Alles, was Sie bezüglich des Bin doch total falsch. Ursprungs des Organismus haben. Die kann ich Ihnen geben. Und einen Mietzel. Miau. Weg runter von dieser Station. Also ich glaub schon, Sie müssen mich nur hier rauslassen. Upsala. Dem kann ich möglicherweise zustimmen. Was zum Teufel? Taylor, lassen Sie mich aus dieser Zelle raus, sofort! Lassen Sie mich raus! Ripley? Ich hab's gehört. Apollo Privattransit verfügbar. Hier einsteigen für Apollo Kern. Wo einsteigen? Was will es? Ich möcht auf alle Fälle mal, dass mer speichern. Mietzel? Lass du meine Schuh in Ruh und meine Sicki. Wo muss ich denn hin? Können Sie den Privattransit? Unser Menschen- und Synthetenteam dankt Ihnen für Ihre anhaltende Nutzung. Nutzung des Sevastopol-Transitsystems. Bin nicht so ganz sicher, ob das richtig ist da. aber der einzige Transit. Zum Apollo-Kern. Wird schon passen. Hauptcomputer, Sevastopol Wissenschafts- und Medizinturm. Ripley ist keine gewalttätige Person, aber wenn nötig, wird sie sich verteidigen. Hiwis sind simpler im Drin, aber macht sie nicht harmlos. Sie sind auf dem Stockwerk über dem Apollo-Kern. Dieser gesamte Bereich enthält Apollos Stützsysteme und KI. Der Kern ist in der Mitte. Apollo hat Samuels davon abgehalten, die Abriegelung ferngesteuert aufzuheben. Aber sobald Sie drin sind, wird Apollo dank Samuels zumindest mit Ihnen sprechen. Wir entschuldigen uns äußerst für die derzeitigen Verspätungen. Ich bin zu Apollo gekommen, um herauszufinden, warum die Syntheten verrückt spielen. Die Situation hier ist außer Hand geraten. Apollo hat die Kernverpflichtungen der Androiden umverteilt. Sie haben sich von den Wartungsarbeiten abgewandt, die wir nach Erhalt der Nachricht angefordert hatten. Hier ist überall Kühlmittel. Gas ist auch entwichen und der Hauptzugangsfahrstuhl hat sich abgeschaltet. Ich habe eine Anfrage auf Unterstützung gestellt, aber anscheinend stehe ich an 45. Stelle. Die Systeme sind auf einmal von Gefahreneindämmung besessen. Ich muss einen Weg nach unten finden. Schusswaffen registriert. Das ist doch wohl ein Scherz. Legen Sie Waffen auf den Sicherheitsförderband ab. Seegson und Apollo bedanken sich. Jede Wette. Oh Mann, jetzt wird's nochmal fies. Zugangsfahrstuhl zum Apollo-Kern offline. Primäre Apollo-Systeme gesperrt. Ricardo, der Zugang ist blockiert. Die Schaubilder von der Sevastopol-Verkaufsvorführung sollten hier irgendwo sein. Suchen Sie nach einer Hintertür. Schaubilder? Wegen. Okay, mal sehen. Da ist ein Energieleiter, der an den Apollo-Kern anknüpft. Den kann ich nutzen. Passen Sie da durch? Elektronik abschalten, tief durchatmen, zusammendrücken. Kinderspiel. Wenn Sie stecken bleiben, komme ich da nicht hoch, um Sie rauszuholen. Soll der abgefuckte Zugangscode sein? 4930? Woher weißt du das? Woher wissen Sie das? Not bad. Sich an einen stromführenden Leiter anzukuscheln, könnte wehtun, oder? Ich muss ihn zuerst abschalten. Stand auf dem Lichtding oben rechts? Okay. Ich dachte nicht, dass es so weit geht. Ja, natürlich geht's ins Finstern. 4. Etwas stimmt nicht mit Ihren Syntheten. Das Team, das ich zum Ausschlachten des unteren Wohnbereiches beordert habe, hat plötzlich angehalten. Sie haben irgendwas von Gefahreneindämmungsbefehlen gefaselt, haben versucht, in die Kontrollkabine einzudringen und sind dann einfach Ricardo, der Leiter ist vorübergehend offline. Ich habe hier die Apollo-Schaltpläne vor mir. Sieht so aus, als könnten sie über den Turbineenschacht Zugang erhalten. Dass die nicht richtig verkabelt sind. Da müsste irgendwo eine Notabschaltung in der Nähe sein. Aber sie wird nicht ewig abgeschaltet bleiben. Sie müssen schnell da rein. Ordentlich den Marsch blasen. Wenn er Ihnen dann den Marsch bläst. Das kommt mit besten Grüßen von mir. Sehr gut aufgepasst hat das Paulinchen. So, jetzt dieser. Und dann muss schnell gehen, oder? Dann muss schnell gehen. Snell, snell. Turbine ist aus. Der Weg sollte jetzt frei sein. Beeilen Sie sich. Wenn Apollos Systeme überhitzen, werden sie neu starten. Das wird knapp. Viel Glück. Ripley, Sie gehen immer tiefer in Apollo und Ihr Funksignal wird schwächer. Die Verbindung wird bald abbrechen. Super. Drücken Sie mir einfach die Daumen, okay? Da unten werden so einige Hiwis auf Sie warten, Rip. Könnte gefährlich werden. Samuels hat sich geopfert, damit ich es hierher schaffe. Ich muss es versuchen. Ich fand ihn schon immer recht nett für einen Syntheten. Ich auch. Ricardo, der Haupteingang ist versperrt. Irgendeine Idee, was ich jetzt machen soll? Ich kann Sie nicht hören, Ripley. Ihr Signal ist zu schwach. Ricardo? Verdammt. Falls Sie mich hören können, finden Sie einen anderen Weg, um Kontakt herzustellen. Etwas stimmt nicht mit meinem Hörer. Das ist natürlich wirklich einmal greislig. Wirklich einmal greislig. Muss ich jetzt da komplett rundum laufen? Bist du bescheuert? Oh, da kann ich nicht durch. Spedding, etwas Verrücktes ist gerade passiert. Sevastopol ist vom Markt. Es gibt einen Käufer. Nur Wochen, bis der Laden komplett auseinandergenommen wird. Und auf einmal drehen die sich um 180 Grad. Nach all den endlosen Präsentationen und Touren sind die Verhandlungen wohl doch nicht auf Eis gelegt worden. Jemand im Firmenhauptquartier musste einfach nur mit den Fingern schnipsen. Wir haben soeben eine Bestätigungsnachricht erhalten und da Apollo gerade ein neues Betriebsregelwerk empfängt, ist der Vertrag wohl unter Dach und Fach. Kenntnis hier drüber nur auf Verwaltungsratsebene bei Bedarf, bis die Anteilsinhaber Bescheid wissen. Ziemliche Beförderung, wie? Ja, super, da geht's aber sonst nirgends hin. Ja gut, außer dem Weg natürlich, der wo gradaus die scheiß Synthetenpisser sind. Da kann ich nicht reingehen. Stirb ich da drin? Tja. denn das für Scheiß? Ach, geh. Sie sollten nicht hier sein. Ach so, das interessiert die net, oder was? Okay. Was soll denn das? Wie war's mit Aufsteh? Ja, Mann. Das muss zum Kern führen. Ja, super. Ohne Strom läuft hier nichts. War doch irgendwo ein Spind. Ah, komm! Mein Gott. Weil die komische, also wirklich, das mit den Androiden nervt wirklich nur. Das is net gruselig, das is gar nix. Das is einfach nur langweiliger, lästiger Scheißdreck. Sie sollten nicht hier sein. Was? Dieser Bereich ist gesperrt und ich weiß, dass Sie hier sind. Bla. Ich werde Sie sowieso finden. Zeigen Sie sich, Spielchen, zeigen Sie sich, wo Sie auch sind. Oh, die Typen nerven alles. Apollo in Kenntnis gesetzt. Mieze greift an. So, jetzt kann ma da wieder rausgehen, ja. Also da kann ma denen gar nix tun jetzt. Offensichtlich nicht. Vertreter des Konzerns müssen sich bei Besuch beim nächstgelegenen Synthete melden. Ja, ja, bla bla. Kasperlkopf. Wir befinden uns also auf einer erhöhten Gefahreneindämmungsstufe. Sam. Morgen. Gemeinsam. Oh, do kann ma speichern. Des dä ma aufdrucken, bevor es wieder alle do herinstehn. Linker Serverspeicher aktiviert. Rechter Serverspeicher aktiviert. Ganz nach rechts und ganz nach links. Eh klar. Holla die Waldfee, das war knapp. Was genau tut denn der? Scheiß Elektroschocker bringt en Scheiß. Okay, ich muss einen von ihnen einschalten, um Zugang zu den Sicherheitsspeichermodulen zu erhalten. Was is des? Fuck, ich kann ma gar nimmer bauen. Leitender Seegson-Angestellter Ransom hier mit einem Bericht an die Geschäftsführung. Ich war Ihnen treu ergeben. Die scheißigen Schweine lassen mich hier im Sturme untergehen. Ich hätte Ihnen einen einmaligen Fund bieten können. Ich hätte mein Leben für die Firma aufs Spiel gesetzt. Ich hätte einen Spezialtrupp einberufen und den Organismus isolieren können und jeder hätte gekriegt, was er wollte. Aber Apollo hat jegliche Kommunikation abgeschnitten. Keine der Techniker im Apollo-Kern antworten auf meine Nachrichten. Wir werden hier alle verrecken, Sie Schweine. Sie haben es alles vergeigt. Sie und Ihre Firma können mich mal kreuzweise. Arschlöcher! So finster. Is jetzt garantiert der Monitor agange. Aha. Ziehen Sie Apollo zu Rate. Wie denn? Was passiert denn jetzt? Wird er jetzt wach? Video ist wieder so laut. Was zur Hölle? 2 Tage, nachdem wir los sind? Das kann nicht wahr sein. Hundesöhne.